Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Das ist ein sehr spezielles Video, weil, wie ihr seht, ich bin nicht alleine, ich bin mit der Mama da und es ist mega komisch, weil wir sehen uns nicht und sie ist bei sich daheim und ich bin bei mir daheim. Willst du mal Hallo sagen? Hallo. Und ich werde gar nicht wissen, wie lange wir gebraucht haben, bis wir so können das Video aufnehmen können. Wir haben unglaublich sich etwa 2 Stunden lang gebraucht, um das alles aufzustellen. Es war richtig mühsam gewesen. Aber wir haben es jetzt geschafft. Es ist so cool, jetzt kannst du zu dir rüber schauen. Schaust du mich jetzt auch an? Ja, möchte ich auch. Hallo, ich winke dir zu. Ja, ich bin auch. Aber es ist so cool, wir sehen uns nicht, wir hören uns nur. Ja, wir wollten eigentlich FaceTime, ja, aber es hat immer nicht funktioniert. Also wir hören uns jetzt einfach in den AirPods. Alter, wahrscheinlich schreie ich komplett um. Ja, ich wahrscheinlich auch. Egal, wir schaffen das jetzt irgendwie, das Video. Es ist jetzt einfach ein Test und wir haben einfach Bock, mit ihm zusammen ein Video zu machen, weil man halt irgendwie die Möglichkeit sonst nicht wirklich haben. Was ich auch noch unbedingt will sagen, und zwar ist morgen, weil ja 4. Mai ist, mein Merch-Drop, und zwar um 12:00 Uhr. Also wenn ihr ein T-Shirt habt, dann schaut doch unbedingt bei meiner Webseite natiself.ch um 12:00 Uhr vorbei und dann könnt ihr ein T-Shirt kaufen! Way. So, wir haben nämlich uns ein mega spezielles Video ausgedacht, das noch nie irgendein YouTuber gemacht hat. Mara, was machen wir denn? Wir haben auf Insta gefragt, ob ihr uns könnt Bilder von euch schicken mit eurem Alter. Und jetzt tun wir die am jeweils anderen schicken und dann muss der andere erraten, wie alt die Person ist. Und ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Ja, jetzt wird's überraschend. Okay. Let's go! Ist das gut? Ich weiß es nicht. Du bist mit 3 Sekunden nicht drin gewesen. Bin ich mit dir gut gewesen? Ich habe dich gar nicht gehört. Also das wäre jetzt die erste Person. Oh mein Gott, das ist so schwer. Es kann so alles sein, weißt du? Wow, das ist schwierig. Sie können uralt sein, aber auch jung. Ich schätze jetzt einfach mal eine random Zahl. Ich schätze, sie 15. Sie ist 13. 13? Geil, sie sieht mega alt aus für 13. So, wir kommen zu der nächsten Person. Ja. Scheiße. Ja, das ist verdammt schwer. Vor allem, ich will nicht böse, also weißt du, nicht so gemein sein oder so. Ja, aber vielleicht können wir das noch kurz sagen. Also falls wir irgendwie falsch schätzen oder so nicht in diesem Video sind, dann nehmt es bitte nicht persönlich. Ja, ich sehe aus wie 12 und ich bin eigentlich 19, darum peace. Okay, ich schätze, sie ist 16. Falsch, aber es ist verdammt nah, sie ist 15. Ja, ich hätte fast 15 gesagt, dann habe ich gedacht, vielleicht ist sie sogar 17, dann habe ich gedacht, ich mache Mitte. Aber ja, okay. Sie könnte auch 17 sein, das stimmt. Oh. Oh mein Gott. Oh, es ist so schwer. Vor allem es ist noch so schwarz-weiß. Okay, ich könnte eben auch älter sein. Ich schätze, da du denkst, vielleicht könnte ich ein bisschen jünger aussehen, oder ich schätze ihn jünger, schätze ich ihn jetzt mal älter. Ich schätze ihn jetzt einfach mal auf 20. 20? Wie bitte? Er ist 17. Aber okay, 20. Ja, das ist aber nicht mal schlecht. Also ich habe das Gefühl, die Person könnte komplett schwer sein. Es ist schwer schwierig wahrscheinlich, darum. Nein, mit Bart. Scheiße. Ja, Bart ist schwierig. Bart ist verdammt schwierig. Ich habe einfach keinen Plan. Ich sage jetzt einfach mal 19. Nein, er ist 21. Ich hätte jetzt gedacht, okay, du schätzt ihn viel so älter. Ah was? Ich hätte gedacht, ich hätte ihn fast jünger geschätzt. Ich glaube, im Fall, sie hat mir auch das Bild geschickt. Nein! Aber ich weiss das Alter nicht mehr. Aber ich schätze jetzt, sie ist 13. Bruh, sie hat mir auch das Bild geschickt. Ja. Ja. Aber sie sieht doch mega alt aus. Ich würde sie nie Stimmt, sie sieht schon älter aus. Sie könnte auch 15 sein. Ja. Sie könnte noch älter sein. Wir kommen zu der nächsten Person. Oh, das könnte auch schwer sein, habe ich das Gefühl. Bruh. Es ist verdammt schwer. Das sind ja riesen Augen. Ich schätze 12. Oha, hättest du sie nicht älter geschätzt? Kann ich, der Filter. Sie ist 13. Okay, dann bin ich nicht schlecht gewesen. Nein, du bist nicht schlecht gewesen. Aber Alter, wir haben bis jetzt noch keinen einzigen Punkt. Wir sind richtig doch, schlecht eigentlich. Stimmt, nicht, ich bin so dumm. Alter, das ist ja so schwierig. Es ist so schwierig. Er sieht ein bisschen aus wie mein Bruder, habe ich das Gefühl. Das sind deine Eierhaare. Ich schätze ihn 19. Er ist 14. 14. Oh, oh shit, ich hätte gedacht, so 17, ich hätte gedacht, ja okay, ich schätze jetzt noch ein bisschen älter. Same, ich er ist 14! Ja, ich habe das Bild angeschaut, ich bin so in dem Sinn, habe das angeschaut und ich so, ah ja, der ist etwa 17, dann ist etwa so 14, ich so, oh! Ja, das ist jetzt die nächste Person, ich habe das Gefühl, das könnte auch schwer sein. Oh. Ich schätze 16. Er ist 19. Oh, sorry. Es ist so schwer! Ich sehe nicht so viel. Es ist wirklich schwer. Oh, das also sind die zwei Mädchen. Ja, die haben es mir gerade das zweite geschickt. Ja. Also sind das gleiche Alter. Ich habe das Gefühl, die sehen älter aus, als sie sind. Darum schätze ich beide 14. 13. Hä? Ich kann zuerst wieder 13 sagen, Mann! Die rechts sieht doch aus wie 16. Ja, die können auch safe älter sein. Aber wir sind wirklich schlecht. Wir haben bis jetzt Ja, wir sind nur ultra ich und schlecht. eins richtig. Ja, wie Wir sind du wirklich- es auch bekommen hast von ihr. Vielleicht ist es schwer. Habe ich weiss auch bekommen, nicht. aber ich weiss nicht mehr, wie schwer. Das habe ich auch bekommen. Ah! Ich weiss nicht mehr, wie alt sie ist. Ich glaube 15. Ja, Mann, wir sind nur gut, wenn wir es bekommen. Wir sind so nie Schreibst du das Alter her? Ich finde das cool, wenn ich Oh. jetzt so Hi. tue, als könnte ich mit dir Ich habe reden. wieder gewunken. Hallo. Ja, Können wir ich uns habe küssen? Nein, das ist dumm. Warte, ich will küssen. Es ist sicher weird, aber... Ja, wenn du lachst, ist du ist halt Luftkuss. Okay, warte, ich will dich jetzt auch einen Luftkuss. 3, 2, 1. Wir sind absolut Oh scheiße. shit, was? Hä? Egal! Oh, das ist schwierig. Okay, warte. Ich schätze einfach mal aus meinem Bauchgefühl raus 15. Nein, 17. Ah! So, okay, jetzt kommt jemand. Ich find's hure schwer. Ich find's hure schwer. Ich will nichts Falsches sagen. 16? Er ist 17. Ihn finde ich echt krass. Ihn hätte ich viel, viel jünger geschätzt. Ich habe den Dude vorher krass gefunden, den Blond. Okay, sie ist sehr jung wahrscheinlich. Ich gehe jetzt tief runter. Es tut mir leid, wenn ich dich jetzt falsch schätze, aber ich sage jetzt 12. Oh, buh, es ist 16. 16? Oh shit! Sorry! Also es ist so schwer! Oh, Okay. Also egal, Oh. Shane nehmen wir jetzt mal an. Er hat einen Bart. Ich sage... Oi, 18. Er ist 16. Shit. Er sieht so alt aus, gell? Der ist ja jünger als du. 16. Nein. Du bist mega alt. Sie ist wahrscheinlich ein bisschen jünger. Okay, ich schätze jetzt einfach aus dem Nichts 15. Nein, 14. Bist nicht schlecht gewesen. Also Leute, mit dem Mara ist die Kamera absolut abgekackt, weil sie keine Akku mehr hat. Aber ich höre sie noch. Ja. Hallo, sag etwas. Hallo. Hallo. Egal, das wär's gewesen mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt euch unbedingt einen Daumen nach oben. Vergesst nicht, mich zu abonnieren und, ganz wichtig, was muss man machen? Glocke aktivieren. Richtig! Und gebt auch ein Like, wenn ihr nochmal so ein Video wollt mit der Mara. Ich hoffe, sie hat genug Akku und es klappt vielleicht ein bisschen besser. Ist jetzt alles so ein bisschen ein Test gewesen. Und ja, dann wünsche ich euch noch einen wunderschönen Sonntag und bis am nächsten Donnerstag. Vergesst nicht den Drop morgen 12:00 auf nattistyle.ch. Und wie gesagt, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Tschüss. Bitte nicht persönlich. Wir sind einfach dumm. Genau.